Es geht zurück, dass ich eigentlich tatsächlich ein Buch schreiben wollte über dieses Thema Homosexuell und Christ. Und ich habe immer begonnen und es ging nie weiter. Und ich bin Schriftstellerin, wer es nicht weiß, ich bin Schriftstellerin eigentlich, wenn ich mir vornehme, ein Buch zu schreiben, dann schreibe ich ein Buch. Also bisher sind es ja schon 37, also ich weiß, wovon ich rede. Aber bei diesem Buch ging es nicht. Ich habe immer etwa 10 Seiten geschrieben, weggelegt. 5 Seiten geschrieben, alles gelöscht. Einfach, es hat nicht funktioniert, oder wie wenn Gott das nicht wollte. Und dann eines Tages kommt Dimitri so zu mir und sagt, du, schneid doch einfach einen Film. Anstatt ein Buch zu machen, mach doch einfach einen Film. Und ich schneide sehr gerne Filme und dann habe ich gedacht, naja, warum eigentlich nicht? Und habe begonnen, Filmmaterial zu sammeln und einfach Zeugnisse und Dokumentarfilme, was ich irgendwie gefunden habe online, habe ich mir zu Gemüte geführt und daraus einen Film schneiden wollen. Aber irgendwie hat mir so eine Brücke gefehlt. Also ich habe zwar etwa 100 verschiedene Filmmaterialien gehabt, aber mir fehlte so der Flow, also so das kennt ihr vielleicht, es muss einfach so fließen. Und ich hatte so keine Verbindung zwischen den einzelnen Stücken. Das hat so nicht gepasst und ich habe gedacht, da fehlt ein Stück. Und dann hat mir Dimitri eines Tages gesagt, du, ich habe gerade da gesehen, da gibt es irgendeine Online-Predigt und die nennt sich, warum ich meine Meinung zum Thema Homosexualität geändert habe. Und dann habe ich das angeklickt auf YouTube und dann habe ich gesehen, okay, das geht eine Stunde, das ist lange. Okay, eine stündige Predigt. Ihr wisst ja heutzutage 5 Minuten und man hängt ab. Und ich dachte, naja, aber ich mache jetzt ja einen Film und so, naja, ich mache es anders. Ich schaue mir es nicht an, es ist ja eine Predigt, also kann ich sie ja hören. Und ich male auch sehr gerne, also habe ich meine Staffelei hier aufgestellt so und habe einfach voll aufgedreht, dass ich einfach zuhören kann zum YouTube-Filmchen dieser stündigen Predigt. Und da hat er gehört, das war der Drew Cortez und der hat da gepredigt und ich habe gemalt. Ich habe zugehört, so, ja, gut, interessant, habe gemalt und zugehört. Und nach etwa 45 Minuten hat er einen Satz gesagt. Und ich habe meinen Stift, meinen Pinsel fallen lassen und bin zum Computer gerannt und konnte mich nicht mehr lösen von diesem Bildschirm. Weil plötzlich ist aus einer Predigt, ist es so persönlich geworden, weil er erzählt hat, wie sein eigener Sohn sich als schwul outete. Und plötzlich, ich bin am Computer geklebt, ich konnte mich nicht mehr lösen davon. Und mir sind die Tränen runtergelaufen, als ich diese Predigt, die sich in eine Story verwandelt, gehört habe. Und ich wusste einfach, das ist es. Genau das ist meine Geschichte, mit der ich alles in diesem Film, den ich jetzt schneide, verbinde miteinander. Und dann habe ich das gemacht und wer letztes Jahr dabei war, hat den Film auch schon gesehen und es haben in der Zwischenzeit auch 15.000 Leute online sich angesehen, also das ist wirklich rumgegangen und die größte Rückmeldung, die ich bekommen habe davon, war immer wieder, Mensch, diese Geschichte von diesem Danny und seinem Sohn Drew Cortez, das ist ja Wahnsinn, hat mich so bewegt. Und ich habe das so gehört, Dimitri auch, und dann haben wir so gesagt, du, laden wir die beiden doch ein. Und wir so, ja, wieso eigentlich nicht? Und ich bin immer gut in Personen finden, das ist mein Job, weil ich ja immer Leute finden muss, über die ich Bücher schreiben kann. Also habe ich begonnen zu suchen und ich habe sie dann auf Facebook gefunden und habe sie angeschrieben. Ich glaube, das ist jetzt schon fast ein Jahr her. Und habe ich Danny geschrieben und einfach gesagt, was passiert ist hier in der Schweiz, in Volkenswil, was daraus entstanden ist und ob er nicht mit seinem Sohn zusammenkommen könnte, um ihre Geschichte live hier zu erzählen. Und er sagte ja. Und jetzt sind sie hier. Und es ist wirklich ein Wahnsinnsprivileg. It's such a privilege to have you guys here. Really, I cannot say enough. It's so ein Privileg, wirklich. Und ich bin selber so gespannt, das auch live zu hören, ist ja nochmal anders. Und bevor wir aber heute Abend ist es einfach, Drew wird sein Zeugnis geben, seine Geschichte erzählen. Aber bevor wir dazu kommen, habe ich einen ganz winzig, klitzekleinen Clip zusammengestellt, wirklich nur klein, wo das Thema ein bisschen aufgegriffen wird und den möchte ich euch einfach gerne jetzt kurz zeigen. And my family, my father's side of the family, they're very conservative. They found out about it and their reaction was actually very violent and very hateful. And
To this day, they don't really speak to me that much, and they just kept sending these awful emails and texts about how horrible I was and that I was going to burn in hell and get HIV. I'd grown up in a really supportive family system, and I knew my parents loved me and that they'd always be there for me no matter what. But I think, you always have that fear that, well, what if they don't like me anymore? What if they don't love me? I can honestly say I'm 36 years old, and without a doubt, telling my mother I was gay is the hardest thing I have ever had to do. I'm really hoping that they sort of come around and don't keep the same attitude going forward. Because it's really not who I am. Like, I'm not just a gay person who sleeps around with everyone and gets AIDS, and they have all of these, stereotypes and preconceptions about what it is to be gay. My aunt once told my cousin, if he ever turns out to be gay, he should commit suicide so he doesn't tarnish the family name. And my whole life I've just sort of been keeping it under wraps and always having this one best girlfriend who they all think I'm dating, but I'm really not. And I didn't really date many people. I'm still holding out for that one person, I think, and I wish they understood that, because I still want those stable values they do, the monogamy and the commitment. I remember the day that I came out, my mom ran into the bathroom. We only had one bathroom in my house, but she ran into the bathroom and she sat there and laid in the floor on the linoleum and was screaming at the top of her lungs, "My son's going to burn in hell. My son's going to burn in hell." And I just stood there and cried and cried. Daniel, I want to tell you before I say anything else that I love you. And I have known that you were gay since you were a tiny little boy. Mm-hmm. So you would know at this point it's not a choice. No, you can deny it all you want to, but I believe in the Word of God, and God creates nobody that way. It's a path that you have chosen to choose. Mm-hmm. We will not support you any longer. You will need to move out and find wherever you can to live and do what you want to, because I will not let people believe that I condone what you do. Okay. Well, I will be out by Thursday night at midnight. How about that? All right. I'll be completely out, and you'll never, ever have to see me again. If that's the way you choose it, that's fine. No, that's not what I'm choosing. I'm doing what you're telling me to do, and you're disowning me. And you told me on the phone that you made that choice. You know you wasn't born that way. You know damn good and well you made that choice. You're twisting my words. You are a completely different person. Let me tell you something. You little bitch. No, you're not gonna fucking hit me. No. You son of a bitch. Get off me, bitch. Get off me. Let me tell you something. Keep going down. Stop it. Stop it. Stop it. Oh, Stop it. get off of me. What's wrong with you? Bring it. Go get her. You're a disgrace. I'm not a disgrace. Yeah, you are. No, I am Yeah, not. you are. Unfortunately, I'm sorry to say that you are. Our home has become more yelling voices and slammed doors. No conversations that lead to good. No communication that I understood. You don't look at me the same. You think I've changed. I haven't changed. You think I've changed. I haven't changed. You think I've changed. I'm still the same.
Daddy, Daddy, look at me. I'm all the man you prayed I would be. Father, Father, look at me. I still have my hopes, I still have my dreams. I have scars you cannot see, fights in a battle that almost killed me. I have tears that cannot dry. I've tried my best to survive. No words I say or song I can sing can't explain what I mean. No words I say, no song I can sing can truly explain what I mean. Daddy, Daddy, look at me. I'm all the man you prayed I would be. Father, Father, look at me. I still have my hopes, I still have my dreams. Daddy, Daddy, look at me. I'm all the man you prayed I would be. Father, Father, look at me. I still have my hopes, I still have my dreams. Mama, Mama, why do you cry? You gave me strength, you gave me life. Sweet mother, no need to cry. You gave me strength, you gave me life. Hi, thank you for having me. Hallo, danke, dass ich hier sein kann. My name is Drew Cortez. Ich heiße Drew Cortez. I am 19 years old. Ich bin 19. I grew up in Los Angeles, California. Ich bin in Los Angeles, Kalifornien aufgewachsen. But now I go to school in Seattle, Washington. Aber jetzt gehe ich zur Schule in Seattle, Washington. I'm part of a pastor's family. Und ich bin Teil von einer Pastorenfamilie. I have 2 older brothers and 1 younger sister. 2 Brüder und eine kleinere Schwester. And I just finished my 2nd year of college. Und jetzt habe ich das 2. Jahr im College beendet. Studying sociology. Und ich studiere Soziologie. So, a common statement I always hear by Christians when I find out I'm gay. Also was ich häufig höre von Christen, wenn sie herausfinden, dass ich schwul bin, Is that I shouldn't let my sexuality define me and it shouldn't be everything that I am. dass ich nicht mich definieren lassen solle von meiner Sexualität und, what's the second word? It shouldn't be everything that I am. It shouldn't be everything that I am. Achso, und ich sollte das nicht sein. My identity should be in Christ. Meine Identität soll in Christus sein. I can't be a real Christian if I live like this. Ich kann nicht ein echter Christ sein, sagen sie, wenn ich so lebe. They pray for me and tell me that it comes from a place of love. Und sie beten für mich und sagen, das kommt wirklich von Liebe. But they don't realize that their words and their actions are far from love. Aber sie merken gar nicht, dass ihre Worte eigentlich sehr weit weg sind von Liebe.
A constant struggle in my life is with self-hatred, especially during my grade school years when I was younger. Und was mir sehr große Mühe bereitet hat, ist, dass ich mich selbst gehasst habe, vor allem in meinen jüngeren Jahren an der Highschool. There was a lot that I didn't like about myself, and I was afraid of talking about it to anyone. Und es gab wirklich vieles, wovor ich Angst hatte, überhaupt darüber zu reden. Because I thought I would be rejected. Denn ich dachte, ich würde dann verstoßen werden. Before I understood what being gay was or what it meant, Und bevor ich verstanden habe, was es bedeutet, schwul zu sein, I was very careful with how I acted habe ich mir große Mühe gegeben, wie ich mich benehme. because I wanted to seem straight to people. Denn ich wollte, dass die Leute denken, dass ich nicht schwul bin. I was careful the way I dressed, Und ich habe wirklich aufgepasst, wie ich mich kleide, the way I talked, the way I so wie walked, ich rede, so wie ich gehe and the way I sat. und so wie ich mich hingesetzt habe. I did all these things because it's what I saw being straight as. Und das habe ich gemacht, weil so habe ich gesehen, haben eben die Heterosexuellen sich benommen. I did this because I was afraid of being seen as anything else. Denn ich hatte so Angst, dass ich als irgendetwas anderes angesehen werde. I knew that I wasn't exactly the same as all the other kids and boys around me. Aber ich wusste trotzdem, dass ich eben anders bin als alle anderen um mich herum. It terrified me and I hated it. Und es hat mir wirklich Angst gemacht und ich habe es gehasst. If boys didn't fit the idea of what a man should be, they were treated as less than and rejected. Weil wenn Jungs sich nicht so aufgeführt haben, wie man sich eben aufführt als Junge, dann wurden sie verstoßen. And I thought something was wrong with me because people treated me as less than because I wasn't like the rest of the boys. Und ich habe mich wirklich schlecht gefühlt, weil ich eben nicht so war wie die anderen Jungs. Und ja, und so habe ich mich sehr schlecht gefühlt deswegen. But then I thought if I acted straight and more like a man, then people would like me better. Aber dann dachte ich, okay, ich muss mich einfach anders aufführen, so wie ein Mann, und dann werden mich die Leute auch akzeptieren. And one way that I would act straight is I would fool myself into thinking that I liked girls. Und etwas, was ich gemacht habe, um mich selber eigentlich davon zu überzeugen, war einfach, ich habe so getan, als würde ich Mädchen mögen. Every time I had a close friendship with a girl, I would tell myself that I like her, this is a crush. Und jedes Mal, wenn ich eine gute Freundin hatte, dann habe ich mir selber gesagt, nee, das ist mehr als nur eine Freundin, ich habe mich verliebt. But being friends with a boy felt a little bit different and a little bit more intense. Aber mit einem Jungen zusammen zu sein und ihn als Freund zu haben, das hat sich anders angefühlt und irgendwie intensiver. But again, I just told myself, this is just what friendship is. I just really want to be friends with this boy. Und ich dachte mir aber einfach, okay, das ist jetzt einfach eine ganz, ganz tolle Freundschaft, aber ich will wirklich diese Freundschaft haben. But doing this didn't feel right to me. Aber es hat sich auch nicht richtig angefühlt. I didn't really think much about it until I was 13 years old. Ich habe mir eigentlich nicht viel darüber gedacht, bis ich dann 13 war. I was dating this girl around the time. Und da war ich mit einem Mädchen zusammen in dieser Zeit. But at the same time, I was constantly thinking about my friend, my best friend who was a boy. Aber gleichzeitig habe ich die ganze Zeit nur an einen Jungen gedacht, der mein bester Freund war. He gave me a feeling that I didn't get when I was with the girl. Und er hat mir wirklich ein Gefühl gegeben, das habe ich nicht bekommen mit diesem Mädchen. And at that point, I couldn't ignore the possibility of me being gay anymore. Und da habe ich es irgendwie nicht mehr ignorieren können, dass ich vielleicht eventuell schwul wäre. I had a lot of moments of panic. Und da habe ich wirklich Panik gekriegt. Like, oh crap, I think I'm gay. Oh nein, ich glaube, ich bin schwul. What does this mean? Was bedeutet das? I can't be gay unless I do anything about it. Ich kann nicht schwul sein, ich muss etwas dagegen tun. And so I didn't do anything about it for a while. Ich habe einfach das ignoriert und gar nichts gemacht. But just acknowledging the fact that I could be gay Aber nur einfach schon zu wissen, es könnte sein, dass ich schwul bin. sparked a fire that just kept burning and growing. Das hat so wie ein Feuer in mir entfacht und das ist weiter gewachsen. And the bigger the fire got, the more afraid and alone I felt. Und je größer dieses Feuer wurde, desto einsamer habe ich mich gefühlt. I didn't want any part of the LGBTQ community because I saw how terribly they were treated. Und ich wollte nicht irgendwie zu dieser LGBT-Gemeinde gehören, also schwulen Lesben-Gemeinschaft, weil ich sah, wie die behandelt werden. I was also a pastor's kid and a Christian. Und außerdem, ich war der Sohn eines Pastors und ich war Christ. So I knew I would face
very dire consequences if I ever did admit that I was gay. Also wusste ich, das gibt wirklich harte Konsequenzen, wenn ich jemals sagen würde, ich bin schwul. So I kept suppressing, but the more I resisted, the worse I got. Also ich habe es einfach versucht zu unterdrücken, aber je mehr ich das getan habe, desto schlimmer ist es mit mir geworden. In high school, I entered into what might have been my first major depressive episode. Und dann in der Highschool hatte ich dann meine erste depressive Phase. I didn't know how to deal with all the inner turmoil I had inside because I had nobody to talk to about it. Und ich wusste auch nicht, was ich jetzt mit diesem inneren Konflikt machen soll, denn ich hatte ja niemanden, mit dem ich darüber reden konnte. It was exhausting, and I went to bed every night praying to God that I would wake up different somehow. Und ich habe wirklich, es war so hart und jeden Abend habe ich zu Gott gebetet, wenn ich am Morgen aufwache, bitte lass mich andere Gefühle haben. But God didn't answer that prayer. Aber Gott hat dieses Gebet nie beantwortet. At least God didn't answer it in the way that I wanted. Zumindest hat er es nicht so beantwortet, wie ich es wollte. The hate and shame I had for myself grew with every night that passed. Und wirklich der Hass und die Scham mir gegenüber, das ist stärker und stärker geworden mit jeder Nacht. I kept asking God, why isn't this working? Why am I still the same? Und ich habe Gott wirklich gefragt, warum funktioniert das nicht? Warum bin ich immer noch gleich? Why am I not happy? Why are you doing this to me? Warum bin ich nicht glücklich? Warum tust du mir das an? And with every one of those prayers that I thought God didn't answer, Und mit jedem dieser Gebete, die ich wirklich fühlte, Gott beantwortet sie einfach nicht. God was actually telling me that I'm not the one who's trying to change you. Und damit hat Gott mir eigentlich versucht zu sagen, du bist nicht der sich jetzt ändern muss. I'm not the one hurting you. You're doing that to yourself. Ich, Gott, bin nicht der dich da verletzt. Das machst du selber. My biggest problem at the time was that I kept suppressing who I was. Das größte Problem war wirklich, dass ich unterdrückte, wer ich bin. And I tried forcing to fix something in myself that wasn't even broken in the first place. Und ich versuchte etwas wieder in Ordnung zu bringen in mir, das eigentlich gar nicht kaputt war. I decided to see what would happen if I just stopped denying who I was. Und ich überlegte mir, was passieren würde, wenn ich jetzt einfach aufhöre zu verneinen, wer ich bin. I watched hundreds of YouTube videos of other people like me coming out. Und dann habe ich hunderte von Videos auf YouTube angeguckt, wo andere wie ich quasi sich geoutet haben. And seeing other people that felt the way I did Und als ich das so sah, wie sich andere fühlten, helped me feel less alone and it gave me a little bit of hope. das hat mir ein bisschen Hoffnung gegeben und ich fühlte mich nicht mehr ganz so alleine. I felt like I was navigating a maze with my eyes closed. Und ich hatte so das Gefühl, wie wenn ich durch einen Irrgarten gehe, einfach mit geschlossenen Augen. But slowly I began to be more comfortable with myself and my sexuality. Aber dann wurde ich irgendwie ein bisschen selbstbewusster, selbstsicherer mit mir und mit meiner Sexualität. And one night when I was 15, Und als ich dann 15 war, I was finally able to say out loud to myself that I was gay. dann habe ich wirklich laut es aussprechen können, für mich selber, ich bin schwul. It was terrifying and liberating. Und es war einerseits schrecklich und andererseits wahnsinnig befreiend. And it was the first time I ever went to bed with a smile on my face. Aber das war das erste Mal, dass ich am Abend einschlief mit einem Lächeln im Gesicht. The new realization and acceptance of myself was too exciting to hold in. Und dass ich das realisiert hatte von mir selber, das hat mich so gefreut, ich konnte das nicht für mich selber behalten. So within the next few months, I came out to my close friends and the rest of my family. Also in den nächsten Monaten outete ich mich bei meinen Freunden und auch bei meiner Familie. And after I turned 16, I posted a video online of me coming out. Und als ich 16 wurde, habe ich dann ein Video von mir gepostet auf YouTube, wie ich mich oute. I got a little taste of what it was like to be happy with myself for once. Und da habe ich wirklich so das Gefühl gehabt, doch, ich bin glücklich mit mir. But that high didn't last long once the school I went to and the church I went to found out. Aber das hat nicht lange gehalten, bis dann meine Schule herausgefunden hat, dass ich mich geoutet hatte und meine Kirche. My dad, the pastor of our church, told everyone that he didn't believe being gay was a sin anymore. Und mein Vater, der Pastor dieser Gemeinde war, hat allen gesagt, er glaube wirklich nicht mehr, dass Homosexualität eine Sünde sei. Tensions rose because of that in my church. Und da ist wirklich das war dann ein Brodeln in unserer Gemeinde. My dad almost got fired and eventually half the people in my church left. Und mein Vater wurde beinahe gefeuert und die Hälfte von den allen Gemeindemitgliedern sind gegangen. With my school, it was a Christian school, and I was the first open gay student they had. Und meine Schule, das war eine christliche Schule und ich war der erste geoutete Schüler in der Schule.
They told me that I could still attend the school and be gay. I just can't talk about it or do anything about it. Sie sagten mir einfach, okay, du kannst bleiben in der Schule, du darfst einfach wirklich niemandem sagen, dass du schwul bist. They started a narrative about me that made me a problem child. Aber sie haben mich dann auch so behandelt, dass ich eigentlich das Problemkind bin. They told students and their parents that they should keep their distance from me. Und sie haben auch den Eltern von den anderen Schülern gesagt, sie sollen bitte schön einfach Abstand halten zu mir. They told me that I shouldn't be too close to my friends or else I would be a burden. Und sie haben mir gesagt, bitte sei nicht so nah bei deinen Freunden, sonst wirst du zur Last. They taught me that I was a toxic person and I entered a new low in my life. Und sie haben mir wirklich gesagt, ich sei ansteckend und das hat mich in tiefe Depression geworfen. Eventually, the school found out that I wasn't following the rules of staying quiet about myself. Und dann hat die Schule herausgefunden, dass ich eben nicht ruhig war, von wegen, dass ich eben schwul bin. So I was kicked out a year before I could graduate. Und dann haben sie mich ein Jahr von meinem Abschluss rausgeschmissen. It took me a while, but being kicked out was kind of a blessing in disguise. Aber eigentlich war, dass ich rausgeschmissen wurde, ein Segen. Because it gave me room to be on my own with just myself. Denn das gab mir tatsächlich Raum, einfach nur jetzt ich selbst zu sein. Those things I was told about being toxic and a burden stuck with me for a long time, and it still does. Es ist zwar wirklich hart gewesen für mich, und dies ist immer noch, dass die Leute eben mir gesagt haben, ich sei ätzend, ich sei ansteckend. I lost a lot of meaningful relationships I had, and I entered into probably the worst depressive episode of my life. Und ich habe wirklich viele Freunde in dieser Zeit verloren und kam wirklich in, glaube ich, die schlimmste Depressionphase, die ich je hatte. One that I haven't got out of until fairly recent, actually, when I moved to Seattle. One that I haven't got out of until I moved. Aber dann bin ich das hat sich geändert, als ich dann nach Seattle gezogen bin. I still struggle with distancing myself from other people. Es fällt mir immer noch schwer, mich quasi auch zu distanzieren von gewissen Leuten. Because I'm afraid I'm not going to be good for them. Weil ich Angst habe, ich bin nicht gut genug für sie. It takes a lot for me to let people into my life. Es braucht wirklich viel, um Leute überhaupt an mich ranzulassen. But I can confidently say that I'm in a much better place now than I was before. Aber ich kann wirklich sagen, ich bin heute an einem wirklich besseren Ort, als ich es vorher war. I feel more like myself and I feel a lot of light in my life. Ich fühle wirklich wie mich selber und ich fühle auch viel Licht in meinem Leben. But I couldn't get here on my own. Aber ich hätte jetzt das nicht selber schaffen können. I needed help. Ich brauchte Hilfe. I still need help. Und ich brauche immer noch Hilfe. I honestly never thought I would even make it to this age. Ich habe ganz ehrlich gedacht, dass ich es nicht mal schaffe, 19 Jahre alt zu werden. And it's scary to think how I might have ended up if I didn't have the support of my family. Und das Schlimme ist, wenn ich mir überlege, wenn ich jetzt die Unterstützung meiner Familie nicht gehabt hätte, was wäre dann gewesen? And if I didn't have the support of the new friends I made in Seattle. Und wenn ich nicht die Unterstützung gehabt hätte von den neuen Freunden in Seattle. The people in my life are the most wonderful people you'll ever find. Und die Leute in meinem Leben sind wirklich einfach wundervolle Leute. On days when I do not feel like enough, I have them around me to support me. Und wirklich an Tagen, wo ich mich nicht gut fühle, habe ich sie um mich und sie unterstützen mich. They love me when I can't love myself. Sie lieben mich, wenn ich mich selber nicht mehr lieben kann. They are patient and they stay with me when I am being difficult. Und sie haben Geduld und bleiben doch bei mir, auch wenn ich manchmal schwierig bin. And most importantly, they take the time to get to know me for who God made me to be. Und wirklich das Allerwichtigste, sie nehmen sich tatsächlich die Zeit, mich kennenzulernen, so wie ich bin, so wie Gott mich erschaffen hat. They make an effort to learn how to love me. Und sie machen wirklich, sie machen es sich leicht, sie tun wirklich alles auch, um mich zu lieben. And really, that's all it takes to change somebody's life for the better. Und das ist alles, was es braucht für jemanden, dass das Leben sich verändert. To love somebody for who they are. Dass man wirklich einfach jemanden liebt, so wie er ist. Especially people like me who are in the LGBTQ community. Speziell Menschen wie ich, die schwul sind. Make an effort. Mach wirklich, triff eine Entscheidung. Listen and learn all the unique ways in which they need to be loved. Hör zu und lerne, wie sie geliebt werden sollen. Dankeschön. Ich glaube, das ist sehr, sehr mutig, hier zu stehen und sich so zu öffnen. Ich glaube, ich weiß nicht, ob das jeder könnte. Also,
thank you very much that you were so honest and open with your story. Und ja, ich denke, die Botschaft, die wir wirklich daraus nehmen können, ist genau, was er am Schluss gesagt hat, dass wir lernen, und das ist ein Lernprozess, Menschen zu lieben und anzunehmen, so wie sie sind. Und es ist doch so, keiner von uns ist perfekt. Und jeder von uns könnte, ich glaube, wenn jeder von uns eine Liste schreiben würde, nur für sich selber schon, was alles noch zu verändern ist in unserem Leben, ich glaube, die Liste würde sehr, sehr lange, also bei mir würde sie sehr, sehr lange, da gibt es so vieles, wo ich weiß, ich muss an mir noch arbeiten. Und warum fällt es uns dann so schwer, Menschen zu lieben? Ich möchte, dass ihr alle kurz darüber guckt, sie ist zwar nicht beleuchtet, aber dieser Vers, der ist so wichtig, den Billy Graham gesagt hat. Es ist die Aufgabe des Heiligen Geistes zu überführen, Gottes Aufgabe zu richten und meine Aufgabe ist es, zu lieben. Ich liebe diesen Vers, diesen Spruch von Billy Graham, weil der so zutreffend ist. Und irgendwie habe ich immer das Gefühl, wir Menschen oder wir Christen, sage ich mal, wir vertauschen die Rollen. Irgendwie, weiß ich nicht. Also das Überführen, vielleicht denke ich mir dann noch, okay, das muss Gott machen. Aber es gibt auch welche, die das selber probieren zu machen, dann funktioniert es nicht. Aber das Richten haben wir manchmal schon nicht so im Griff. Wir denken irgendwie, nein, unsere Aufgabe ist es zu richten und Gottes Aufgabe zu lieben. Dabei ist es genau umgekehrt. So häufig spielen wir, ich sage es immer so, spielen wir geistliche Polizei und gucken einfach, lassen die Sirene oben laufen und gucken den Leuten auf die Finger, wo ist was unbedingt in dem oder in der verändert werden muss. Und da pochen wir dann drauf, da tun wir unseren Finger drauf. Und wir sind so darauf fixiert, das muss sich jetzt endlich ändern. Und nicht mal jetzt nur, ich glaube, das kann man viel weiterziehen, als jetzt nur Homosexualität. Ich sage das jetzt wirklich sehr weit gezogen, dass wir immer beim anderen die Fehler suchen und sehen und darauf rumreiten und drin rumbohren, was beim anderen falsch ist. Und dann vergessen wir total, wie es ja auch in der Bibel steht, du willst den Balken aus dem Auge des anderen nehmen, aber den Splitter aus dem Auge vom anderen nehmen, aber den Balken, den du vom Gesicht hast, wir sagen, ja, ein Brett vom Kopf, das siehst du nicht. Und ich denke, wir können uns alle da wirklich eine Scheibe abschneiden. Und was mich auch sehr beeindruckt hat, ist auch, wie er es ohne seine Familie nicht geschafft hätte. Und ich weiß jetzt nicht, wer hier ist und vielleicht tatsächlich einen Sohn hat, der schwul ist, eine Tochter hat, die lesbisch ist, oder vielleicht habt ihr Eltern, die nicht verstehen, dass du schwul oder lesbisch bist oder transgender und sie kommen damit nicht klar. Und ich denke, das ist so wichtig, dass wir da lernen, dass Familien zusammenhalten. Und wenn keine Familie da ist, die zusammenhält, also dann müssen wir doch aufstehen, wir als Christen, und sagen, okay, ich liebe dich jetzt. Alles andere, wie gesagt, der Heilige Geist überführt, Gott richtet, aber ich liebe dich, und zwar liebe ich dich so, wie du bist. Selbst wenn ich vielleicht meine 1000 Fragezeichen habe, aber ich liebe dich so, wie du bist. Und ich habe festgestellt über die Jahre hinweg, dass es tatsächlich funktioniert, dass wenn man Menschen einfach liebt, ich mag es so, wenn man sagt, gesund liebt, wenn Liebe reinkommt, dann beginnen sich Menschen zu ändern. Amen. Aber manchmal ein bisschen anders, als wir uns das vorstellen. Oh, Amen. Aber ich sage, sie beginnt sich zu ändern, denn durch Liebe verändern wir uns. Durch Gottes Liebe, das verändert. Das verändert. Und wenn wir uns darauf fokussieren können und sagen können, okay, selbst wenn hier Leute sind, die sagen, ich verstehe es wirklich nicht, also wirklich nicht, also mit der Homosexualität und so, ich habe echt meine Mühe, das ist okay. Das ist wirklich okay. Und es geht auch nicht darum heute Abend, dass wir jetzt irgendwie auf einen Nenner kommen, was das angeht, das Thema angeht. Sondern es geht darum, dass es eben nicht ein Thema ist, sondern Menschen. Darum geht's. Es sind Menschen. Amen. Ihr habt den Drew gesehen. Wenn ihr morgen Abend kommt, werdet ihr auch noch von Danny seine Seite hören. Es sind Menschen. Es sind Menschen wie du und ich, die es verdient haben, geliebt zu werden. Amen. Angenommen zu werden. Dass wir einfach aufhören, nur da oben oder mit der Bibel um uns zu schlagen, sondern einfach zu lieben und sagen, okay, Herr, ich habe zwar meine Mühe damit, ich verstehe es nicht, überhaupt nicht, aber es gibt 1000 andere Dinge, die ich auch überhaupt nicht verstehe und die ich einfach sein lasse. Warum können wir dann bei dem Thema nicht auch einfach sagen, okay,
Gott, ich übergeb's dir, ich verstehe es nicht, aber ich werde jetzt einfach lieben. Und ich sage euch, das wird Veränderung bringen. In welcher Form auch immer. Und denk nicht, dass deine Liebe ihn dann genauso macht, wie du es jetzt willst, sondern liebe die Menschen so, dass Gott sie verändert, so wie er es will. Und zu seiner Zeit, nicht zu unserer. Und das ist eigentlich wirklich mein Herzensanliegen, dass wir einfach diese Barrieren auch runternehmen. Und was mich tatsächlich verändert hat, umzudenken, veranlasst hat auch umzudenken, war tatsächlich, das war nicht die Bibel, das waren nicht Bibelworte, das waren Menschen. Einfach mit ihnen zu reden, einfach mich mal hinzusetzen und sagen, okay, hier bin ich habe keine Ahnung, ich habe tonnenweise Fragen, aber erzähl mir deine Geschichte. Und wenn ihr das macht, und wenn ihr euch ganz unvoreingenommen, wenn ihr alles andere weglasst und einfach ganz unvoreingenommen mal mit einem Schwulen oder einer Lesbe oder einem Transgender einfach redet und einfach sagt, hey, erzähl mal, wie ist dein Leben? Erzähl mir mal, erzähl. Ich will dich kennenlernen. Und ich garantiere euch, das wird was verändern in euch. Und das ist es, denke ich, was wir als Christen so nötig haben, was wirklich fehlt. Dass wir diese Herzensbeziehung suchen und wirklich leben, dass wir Christsein wieder leben, und zwar bedingungslos für alle Randgruppen. Und da zähle ich wirklich Homosexuelle dazu, weil sie die Randgruppe ist, über die niemand überhaupt redet, weil man das besser weglässt. Aber genau für die Menschen ist Jesus gekommen, wie er für dich und für mich gekommen ist.